Hey, Mann, fuck nochmal, aber hey, Regula! Ah, da bist du. Pass auf, die Rucksack, gell? Wo hier das ganze Gewicht in der Hüfte ist. Du den Rucksack richtig anmachen, genau. Sonst beklagst du dich auch wieder beim Laufen, gell? Wie letztes Mal. Wo gehen wir durch? Musst du echt nicht Google Maps brauchen? Nein, sicher brauchen wir keine Google Maps. Was Google Maps? Ich kann die Karte lesen. Also, wir sind hier. Wir sind. Komm, wir laufen mal und dann sehen wir es schon. Also komm, Regula. Was suchst du, Markus? Was? Ich will mal schauen, ob das wirklich eine Palme ist. Ja, das ist wirklich eine Palme. Im Tessin eine Palme. Unglaublich. Schau mal, schau mal, schau mal. Oh ja, leck. Krass, gell? In Europa Palme. Unglaublich. Ui. Ist ein Vogel, der oben runtergekommen. Hey, Scheiße, das hat so nah ausgesehen. Und gemeint, das Vogel kommt jetzt voll in mich. Ich bin oben runter. Komm, Regula, gehen wir. Gefährlich hier. Regula, wir machen 4 Stunden, okay? 4 Stunden laufen. Das ist ein bisschen lang. Was, 4 Stunden? Ey, du nicht so, als wärst du 50, du bist erst 49. Wir sind sportlich, okay. Das ist noch nicht so alt. Schau mal, komm schnell her. Wir sind hier und wir wollen hier rauf, auf die Spitze hier. Pizza del Leone. Oh, warte, warte, jetzt habe ich ihn verloren. Wo sind wir jetzt genau? Warte schnell, Centovalli. Willst du nicht lieber Google Maps brauchen? Jetzt hast du mich abgelenkt, jetzt weiß ich nicht mehr, wo wir sind. Such jetzt sauber, such wieder sauber, sauber. Ich weiss doch nicht mehr, wo sind wir jetzt? Ah, jetzt nochmal, hier, genau. Sorry. Oder? Ja, bist du sicher, Markus? Ja, ich bin sicher, ja, ich bin mir sicher. Sag nur, kommst du an Google Maps noch? Was, Google Maps? Hör auf! Regula, hör auf mit Google Maps. Google Maps ist ein riesiger Gugus, okay? Hast du nicht mehr laufen? Jetzt haben wir halt das Velo genommen, ja, es ist ein bisschen weiter, als ich gedacht habe. Ja, hallo? Ist doch nicht mehr 49, gell? Ich bin 50, du bist 49. Google Maps hat es besser gemacht, oder wie? Regula, da bitte ein bisschen schneller, weil ich habe eine Stunde gezahlt, ich will nicht mehr zahlen, okay? Ich habe eine Stunde, um herzukommen und dann abgeben, okay? Komm jetzt! Komm jetzt, Regula! Komm jetzt! Alle ab! Ja, nein! Ah! Hopp, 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 hey, hopp, hopp, hey, hopp, Oh, wow! Ja. Sehr gut, hast du alles gefilmt? Ja, alles gefilmt, schau mal. Super gewesen. Super. Super, Markus. Siehst du, Forever Young. So, das kann ich jetzt auf Facebook posten. Sehen auch meine Kollegen. Sehen Sie, wie jung ich noch bin, gell, Regula? Also wie jung das wir noch sind, gell? Hat zum Glück die Velos gemietet. Ich würde das nie mit meinem eigenen machen. Ich habe einen gefunden! Ah, ja. Schau mal! Markus, schau! Ah ja, da habe ich schon vorhin gesehen von dort. Was ist das für einer? Was ist das? Ah, das ist so eine. Der ist essbar, glaubst du? Ich weiss nicht. Momo? Das ist ja der, oder nicht? Ich weiss es nicht. Das ist genau der. Der ist ja essbar. Steht da. Ist auf Italienisch, ich verstehe es einfach nicht. Ja. Ich glaube, das ist essbar. Alles, was im Buch ist, ist essbar, oder nicht? Markus, du hast ja aber recht. Dann haben wir den mal. Hey, oh Jesu. Wie machen sie es schon wieder? Oder mehr essen? Hey, da, schau da. Ein richtiger Vegetarier, hä? Ihm würde das Tibet gefallen. Herziger, gell? Ja. Versteht man sicher nicht, weil ich rede nur mit Italienisch. Attenti al cane. Was heisst das? Kein Hund. Das ist kein Hund, oder? Kennen wir den Al Capone, aber kein Al Cane. Da gehen wir. Ah, Markus! Was ist passiert? Markus, geht's? Geht's dir gut? Hallo, Markus, oh mein Gott, bist du da runtergefallen, oder wie? Oh mein Gott! Ey, ist doch scheißegal, wie es mir geht. Ist doch komplett wurscht. Das hure Velo ist viertet. Schau, das. Schau mal, ob es geht. Ich weiß nicht, aber geht's dir gut? Ja, sag. Du mir. Ist das Velo noch ganz? Schau, das Velo. Ja, am Velo geht's. Okay, das Velo ist noch ganz. Wir müssen nicht zahlen, ist gut. Hast du Angst, wir müssen es zahlen, gell? Schön, hä? Regula, hast du gesehen? Schau mal, komm mal. Solche braucht man daheim. Ja, das ist schön, da, schau mal. Ah, ist handgemacht? Ja, das ist eine Töpferei da. Ist alles handgemacht. Ah ja. Die Schweizer Qualität ist aus der Schweiz, gell? Das ist von hier gemacht, das ist. Ja, wir sind ja in der Schweiz. Es freut mich, dass ihr Schweizerdeutsch könnt. Weil da im Tessin kann irgendwie niemand Schweizerdeutsch, obwohl wir in der Schweiz sind. Ja. Wie viel kostet denn so ein Set? Zwei Teller sind 50 Franken. Ui. Ja, ist handgemacht. Ja. Ja! Ja, wir überlegen es uns, oder? Ja. Wir sind ja immer da rundum, also wir kommen morgen oder so. Wir sind ja noch lange da, wir wollen sie nicht kaputt machen beim Transport, oder? Gell? Regula? Ja, genau. Gefällt uns sehr. Arrivederci, Ade. Ist viel zu teuer. Viel zu teuer, ich denke. Ui! Keine Rücksicht nehmen sie haben. Ja, die passen nicht auf. Wie die Affen fahren sie hier, ja. Wie die Aargauer. Und Tessiner fahren hier wie die Blöden. Komm, pass auf, Regula, das ist wirklich Regula. Okay, ja. Ist fein, Schatz? Komm, Regula. Trink. Okay. Wunderbar hier. Wunderschönes Tessin, gell? Wunderschön. Regula, bleib, ich komm jetzt. Ja. Ja, komm jetzt, meld dich. Regula! Hopp, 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 hopp. Regula! Komm jetzt noch! Ist gut, Markus, ich komme. Jetzt Ja, ist gut, Mann. Ja, Ja. nicht mehr zahlen als für eine Stunde, okay? Komm, komm. Ah, ja. Ja. Warte mal! Warte mal, weißt du wo durch, oder wie? Ja, komm mal. Hey, spielst du nicht, oder was? Du bist hier langsam. Weißt du, wo es durchgeht, oder wie? Ich habe eine Karte. Ich oder du, hä? Ich glaube, mein Velo ist von vorhin, von meinem Unfall, ist langsamer geworden. Es ist schwieriger zum Pedalen. Es ist schwieriger zum Pedalen jetzt. Was ist mit deinem Velo? Wieso bist du so schnell? Keine Ahnung. Warte mal auf mich, okay? Scheiße. Komm. Ui, ui, überall hat es da Pflanzen, ich mach den Weg frei, okay? Ich habe meinen Schweizer Weg abgemessen da, ich passe auf. Danke, schneidest alles ab. Mücken, es sind Mücken, es sind Mücken. Oh, Scheiße. Hast du Spray gepackt? Ja, eigentlich Man weiß ja nie, Malaria könnte auch in der Schweiz sein, oder? Weißt du, ich meine? Weißt du, Weiss was Afrika letztes Jahr? Fast hat es uns verwünscht. Fast. Ey, wo ist der Hure hier? Findest du nicht? Der ist eingepackt, als wär's deine Handtasche. Ja, sie Ich finde ja nichts da drinnen. Aber... Ist wichtig. Deine Beine, ja. Ja, oh, das andere Bein, das andere Bein. Super, ja. Merci. Ui, deine Kappe. Regula, komm jetzt! Ist nicht so Nein, kalt! ist mir zu kalt. Schau mal, natürliche Rückfahrt, schau mal! Nein, ist mir zu kalt. Schau mal! Ist mir zu kalt. Oh, jetzt zieht. Ui. Geht. Regula. Regula, oh. Perfekt im Picknick. Oh ja. Ganze Fläche. Schön. Picknick. Du musst einfach da rüberlaufen und dann klettern lernen. Das ist ein bisschen schwierig. So, noch ein Picknick hier. Ein paar Töpfe mitgenommen. Ja. So, hast du selber was eingepackt, oder? Ja. Ah, da die Eier. Der was. Töpfe. Was? Gerne, merci. Das wär's der Bär für den Abbau. Bin auf Natur. Senf. Wichtig. Darvida. Käse. Käse ist wichtig. Was willst du? Blau oder rot? Rote gern. Die Schweiz. Hä? Schweizer Flagge willst du, hä? Patriotin bist, wie ich. Super, lieben wir. Fürs Vaterland. Die Eidgenossen sind wir. Ja, du weiss. Machen wir Spitz gegen Spitz. Erdeutsche. Oh. Ha! Verloren Du hast hast beschissen. Nein, ich habe nicht beschissen. Ja, aber... Nein, so darf man haben. Okay. Also machen wir eine andere Seite. Ja. Ah, gewonnen habe ich. Ich muss nicht essen. Was kann man? Ja, merci. Ah, alles weg, die ganze Haut ist giftig, ist nicht fein. Schade, kann man kein Feuer machen. Schade, echt. Ich hätte auch den Aktivkohlegrill so mitnehmen. Also, du brauchst Servalo und dann kannst du auch immer überleben. Hm, was schon? Mhm. Also. Mm. Stinken muss es. Willst du dich nicht eingrämen, Schatz? Nein, Regula, ich brauche sicher keine Sonnencreme. Ja, ist wichtig eben. Also gib mir. Der einzige Sonnenschutz, den ich eigentlich brauche, ist auch der Schatten. Wenn ich keine Sonne will, dann gehe ich creme dich jetzt mal ein. Das ist schon recht. Das ist schon Krebs, gell? Creme dich gut ein. Ja. Was ist das? 50er? Mhm. Das ist ein 50er, hä? Noch ein bisschen. Merci. Kannst du mir auch den Rücken eingrämen? Ja, mach ich. Da hinten Mach ich. Ist Mittagssonne, ja? Das ist voll, hä? Die Sonne. Ja, ist brutal. Das brennt richtig. Die ist aggressiv. Fährt gerade oben runter. Das Wichtigste ist einfach, dass man einen guten Boden hat. Mm. Jetzt einen Fehler gemacht. Jetzt. Ui. Oh, ui, ui, hast du das Wetter? Es gibt zwar lange, die richtige Stelle zu finden, aber was geht schon schnell, was gut ist, weißt du nicht mehr? Die Suche halt. Die Suche ist eben alles, oder? Du musst eben suchen und dann findest du, weil wer sucht, findet. Balance. Balance ist alles im Leben. Und das ist eben so ein Gleichgewicht. Links, rechts, vorne, hinten, oben, unten. Gravitation ist ja das Leben. Die Krümmung von Raum und Zeit ist Gravitation. Und was ist da? Es zieht alles ab. Alles dank der Gravitation hat das alles. Aber man muss auch können, genau in der zentrifugalen Linie können arbeiten. Oder Regula? Keine Ahnung, was du gesehen hast. Balance ist auch alles. Such mal auf flächere Steine. Okay. Du musst einfach Zeit lassen mit Sachen. Mhm. Du musst einfach Das ist nicht einfach alles auf einmal wollen, weißt du nicht? Ja, finde ich. Ja. Ey, Scheissdreck, Mann, ey. Hey, muss nicht Du hässlich musst dir einfach einmal schnell Zeit für so Sachen und dann geht alles kaputt. Ja, springen mal. Wow. Ich muss sagen, Schatz, früher habe ich spektakuläre Sprünge gemacht. Ja. Ist jetzt nicht mehr das gewesen, was von damals. Ja, das glaube ich dir. Doch, gehen wir weiter. Ja, machen wir. Wir sind am Abend zurück in die Schweiz, nach Zürich. Ah, hier ist nicht gut. Im Oh, grüezi, ja. Wir hätten gerne zwei Portionen Risotto. Risotto. Italiano, non parlo svizzero. Ah, Italienisch, okay. Posso habe, posso zwei Risotto, due Risotto. Due porzioni di risotto. Ok. Mhm, Ok? Sono. Da bere? Bebe. Un vino de Ticino, Merlot. Merlot ticinese per due persone. Sì, Va bene. Exactly. Yes. Sì, muchas gracias. Wo kannst du so gut Italienisch? In Italienisch habe ich in Mikroclubschule gelernt, ja. Mega gut. So ein bisschen. Hey, Regula, hast du jetzt gesehen? Ah, genau, der Wer? ist jetzt ein Arschloch. Der ist einfach, hat mich einfach überholt. Ja, stimmt. Ein verdammter Arschloch bist. Ja. Ja, genau, du. Oh, ich glaub, der kann Deutsch, der kann Deutsch, der kann Deutsch. Der kann Deutsch, komm. Wir sind im Tessin, sind nur Deutsch-Schweizer. Sorry!